Ich würde sagen, ich läute jetzt eine letzte Runde ein. Ja, tönt doch nicht schlecht. Und nachher gehen wir noch mal in Cepex über schauen. Ja, ich habe einfach die Zeit, wo wir das letzte Mal gespielt haben, nicht mehr gespielt. Ja, ich auch nicht. Ich auch nicht. Also ich habe wahrscheinlich gar nicht mehr. Ich glaube auch nicht mehr. Oder vielleicht Ja, irgendwie keine auch vor ein paar Monaten wieder einmal gespielt. Ja, mit. keine Ahnung mehr, wie das. Also, Aber, ich weiß keine neuen Operator, neue Maps. Wohl, ich bin Zeug, heute mal aber drin, gewesen, um zu schauen, ob das Game läuft. Dann habe ich gesagt, okay, drei neue Operator, oder vier neue Operator habe ich drin gehabt. Ich denke, okay, das zeigt schon mal, dass ich einige Seasons verpasst habe. Und dann habe ich mir die schnell alle gekauft. Und Muss, ja, muss. Ja, nice. Ja, aber ich bin genauso lange nicht mehr jetzt. Oh, klar. Die Map ist irgendwie geil, aber irgendwie auch nicht. Es ist so das Zwischending. Es ist geil, aber Weißt du, was es sie, ist komisch, weißt, du, was sie wenn du geil den macht? Was? Weil sie so abwechslungsreich ist vom Ja, das stimmt. Design her. Das stimmt. Du Das hast Design so, ist verdammt geil. du hast so Wolken, du hast Ding, du hast, wie sagt man, nein, in der Luft. Das gibt's doch nicht. Oh, schön. Ja, jetzt habe ich zu wenig Hast du Tempo. Ich hab zu wenig, Ey, ich hab fast zu wenig gegeben. Das ist ich hab verdammt zu wenig Tempo gehabt, um's. Oh. Ah ja gut, du musst halt noch ab. Nein! Ich hab mich verdrückt. Ich hab mich verdrückt. Ich hab mich verdrückt. Ich bin so ein Kacknu. Ja, das habe ich verdient. Ja, das habe ich verdient. Ja, die habe ich auch verdient. Nein, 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 bremsen, bremsen, bremsen. Hey, das gibt's doch nicht. Bist du jetzt noch drin gefahren in Strahl? Nein! Ja! Nein! Was ist das für ein? Ich hätte ihn aber auch. Ja, wunderschönen Tag, ja. Merci für die Nachfrage. Jetzt Ich hoffe, ihr alle Ey, jetzt bin ich in den siebte. beiden Streams habt auch einen wunderschönen Tag. Ich bin gerade knapp erst. Ich bin siebte, fünfte. Ja, das ist doch schön. Hey, aber komm, ich probiere die Abkürzung. Ich bin auch siebte. Jetzt ist eigentlich nicht schwer. Ah, let's go. Du, dip, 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 du. Jetzt habe ich den Scheiß. Komm, geh weg. Ja. Nein! Nein! Nein, ich habe nur. Ach Mann! Hey, wir müssen den Blitz einfach separat ausschalten. Das ist so ein Scheiß-Item, ey. Das ist wirklich ein scheiß Item. Hey. Ah, vor allem, ja. Vor bekommst du ihn eh nicht und dann eh nur Computer und es ist noch mühsam. Oh. Nein, du doch hier nicht Strom, jetzt kann ich nicht drüber fahren. Boah, da kommt jetzt mal noch der Beschuss von hinten. Nein, jetzt ist gerade der Strom noch gekommen. Komm, Blaue, hol noch. In der Luft. Nein! Das ist bitter. Nein, komm! Nein! Hat sich erledigt mit dem schönen Tag. Gehst du dann noch schnell, schon schnell übrig geschwenkt und die wegtätschen. Item Glück gewesen. Stern und ein roter Turtle und der rote Mario Turtle. Kart ist- Und dann tut zuerst der blaue, gebe ich dir, dann lasse ich dir wieder essen. Dann sehe ich, dass du wieder zurück auf die Map kommst, gib dir den roten, zünde den Stern, am meisten, ich bin somit schneller und überhole dich noch kurz vor Ey, dem Ziel. also da ist jetzt wirklich alles gerade für den Arsch gegangen am Schluss jetzt. Holy shit, Mann. Nein, also Chat, jetzt habt ihr gesehen, ich habe einfach Skill. Ja, purer Skill ist das gewesen. Das ist absolut, das ist nur Lag Skill, auf. alles andere ist kein Skill. Ich meine, ey, es ist natürlich Skill, das richtige Item im richtigen Moment zu bekommen. Ja, Du kannst ja das bestimmen. ja sicher, das ist mehr als nur Skill. Hä? Ah, fuck, ich hab's nicht gesehen. Ah, das ist jetzt dumm gewesen. Kann man da irgendwo abkürzen? Ich weiß gar nicht. Keine Ahnung. Die Map kenne ich nicht zu wenig. Ah, mal, kann man. Mal, da jetzt gerade. Nein, wieso fahre ich da so blöd? Hier. Theoretisch, aber ja, ist ja gleich. Ja, du musst einfach Ding haben. Pilz haben. Ja, aber eh noch gehabt. Ah nein, hier ist die Abkürzung! Nein, ich bin so blöd, hier! Hier bei den Büchern gehen, kannst du zwischen den Türen. Ja, komm, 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 Blau, ist gut. Lol, ich hab die So Blaue meinst du? gedodged. Ich hab die Blaue gedodged mit der Banane. Indem ich in eine Banane eingefahren bin, bin ich gedreht schon. Und dann hat die Blaue mir keinen Schaden mehr gemacht. Nein, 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 nein. Wieso fahre ich da so blöd? Nein, die holt mich, ist ja klar, ich bin zu nahe gewesen. Yes, komm. X-Taste sei Dank. Nein, ich schaue einfach zu wenig hinter ihm. Boah, ich sehe nichts, Mann. Also da die zwei Baustrahler hast, die wir in die Lampe gezündet haben. Nee. Oh. Hey, die zweite, die letzte ist jetzt schnell da. Ich müssen. Ah, Geist ist aufgeblitzt worden, dann habe ich ihn abgelassen, damit er irgendwie mir nicht ich kann sehe. klauen. Ja, nein, jetzt kommt noch ein roter. Schön. Einfach so da durchfahren. Nein, es ist doch ein Witz, das kann es doch nicht sein. Es kann doch nicht schon mehr Blauer kommen, willst du mich verarschen? Komm, gib mir eine Tröte, bitte. Bitte, gib mir eine Tröte, bitte. Ja, natürlich nicht, oder? Ja, komm, gib, komm. Bitte. Ja, komm, reiche wieder durch. Nein! Nein! Oh, der kommt jetzt knapp. Oh, komm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Ja, ich komme nicht mehr. Ich bin auch noch klein. Oh, der Blitz hat mich so gerettet. Der Blitz hat dich gerettet, weil ich habe noch, ich habe noch rote gehabt. Ich habe noch zwei rote weitere gehabt. Ja, meine Chat, der hat es immer noch nicht, der hat die Clip-Funktion kennengelernt. Ich hab was Shortcut mittlerweile auf dem Stream Deck für das Clip. Okay, ja, das sollte ich, glaube ich, auch machen. Aber ja, während Mario Kart kannst du es eh vergessen, selber das Clip. Das ist ja so. Oh ja, komm, ja, eh für mich, das kann ich sagen. DK Dschungel, die Map habe ich aber sehr gerne. Ja, das habe ich fest, dass du die gerne hast. Auf der bist du fast zu stark. Weil du da die Abkürzung, die ich jetzt auch nicht genommen habe. Ja, genau, die da. Ja, die kriege ich nie. Ist aber geil, für die brauchst du schon nichts, weder an Pilz noch irgendetwas. Hier kannst du schön eng um die Ecken, da. Nein, davor ist die nächste Abkürzung. Ja, die kriege ich auch nie. Da bin Ja, die ich. ist tricky, die ist tricky. Oh ja, guck, jetzt verkackt. Die ist wirklich schwer, die Abkürzung, die wir im Ziel. Aber geht. Die scheiß Tintenklecks, die verflogen. Hey, sie sind. Jawohl, Du genau siehst eigentlich der. noch, du siehst an sich noch. Nein, das gibt's nicht. Nein! Oh, der Blitz! Der Blitz hat mich jetzt gerettet. gerettet vor dem Ding. Ja, vor allem, wenn er dich doppelt gerettet hätte, hätte ich die rote wäre ich gekommen. Aber der Blitz hat mir auch den roten weggenommen. Ach, so bitter, jetzt bekomme ich Kinder mehr. Oh, komm! Nein, ich fahre in gibt's meine doch eigene nicht. Banane rein. Ich fahre in meine eigene gesetzte Banane rein. Das ist natürlich auch nicht so gescheit. Oh, Gönner. Ja, mit was will ich abwehren? Ja, genau! Und ich kriege noch einen, der Blitz! Ich kriege noch einen, Alter, das Geil! Hey, das Geil ist ein Riesenwitz. Es ist einfach ein Riesenwitz, das Game. Oh mein Gott, das geht's doch nicht! Hey. Was ist das jetzt gewesen? Nein. Ja, jetzt verkacke ich natürlich. Ja, aber willst du mich verarschen? Oh, schau, ich glaube, es kommt etwas auf den Ja! Das geht's doch nicht! Das geht's doch nicht! Fick dich, ey! Fick dich doch immer! Wirklich, ey! Aber gib mir jetzt noch 8 rote, 29 ist mir gleich, 300 von mir aus. Könnt mit der Abkürzung, könnt ihr das aber noch schaffen? Nein! Ja gut, das ist verdient. Das ist nicht geschafft. Aber ich habe Mühe, sonst hätte ich nicht bekommen. Wichtig. Wichtig. Warte, das ist doch das letzte Rennen jetzt, oder? Ja, jetzt kommt das Letzte. Nein, ich kann nicht mehr gewinnen! Wohl, ich darf Also nicht einfach, mehr alleine. Ich darf einfach nicht Zweite werden. Ja gut, auf Ich muss der Scheiss-Map, wie willst du dann nicht Zweite kommen? Ja, nein, genau auf dieser Strecke bin ich das letzte Mal Vierte geworden. Achtung. Nein, wirklich, das ist genau Ja, die. das ist genau die gewesen. Letztes Rennen. Oder ist es? Nein, das ist nicht die gewesen. Das ist das, Nee, ich ist das Wario-Ding. Das ist Ist die es Map gewesen. da, weißt du, das ist von nichts. Wario-Ding ist es gewesen, genau. Marios Goldmine, ja. Nein, da bist du. Nein, Wario. Da das. Ah, da, Der Scheißding. Motocross-Strecke da. Ah, Irgendwie das so, war ein einfach- gewesen. Nein, ich fahre dir noch hinten Nein, rein. fahr Bin mir so. doch nicht in meine Rote! Du Wichs, nein! Das war meine Abwehr gewesen. Ja, gut. Also. Er nimmt mir einfach meine Abwehr, ey. Mit Suizid. So, let's go. Ich kriege auf dem scheiß zweiten Platz. Kein einzig blaue. Einfach. Oh nein, ist schön. So kann das Game doch auch laufen, mal, oder? Ich kriege auf dem fucking zweiten Platz, ey, kriege ich Ding. Wie heisst's? Die Dreckspflanze. Ja, aber die gibt dir auch Speed. Vielleicht fressen die Pflanzen, die kannst du spammen, verschnellert. Ja, Das geht's doch nicht. Ja, komm, der Rote kommt noch durch, oder? Ja. Ja, der Blaue kommt, ja, Sally, wie geht's dir? Hey, schon lange nicht mehr gesehen, du Blöder Sieg. Ich sag nicht. Ich sag nicht mehr. Nee, ey, da wird mir das Game komplett verarschen. Ich hab schon mehr Tröte bekommen. Jetzt gibt mir jedes Mal Tröte, wenn ich von der Blauen geschossen komme. Jedes Mal. Also jetzt fühle ich mich schon wirklich. Jetzt, ja, da kannst du dich verarscht fühlen. Wenn du sie immer dann kriegst. Wenn, Nein! Jetzt ist ja irgendwo anders rein, der Rote, ha? Da ist Miri. Der Rote. Das war nicht für dich gewesen. Ah, das war nicht für mich dann gewesen. Und der ist sicher können abwehren. Ja. Jetzt kommt noch blau, aber der frisst es einfach nicht mehr. Nope. Der frisst sie nicht mehr. Der frisst sie nie sogar noch eben. Ja, nein. Nein, der Game Nee, Rocker was geht ist das für ein scheiß Rennen gewesen noch zum Schluss, ey, nein. Win, meine Damen und Herren. Nein. Da seht ihr, wie man sich, wenn man ein bisschen konzentriert, wie souverän man einfach einen Win kann rausholen kann. Mit 57:51. So souverän kann das laufen. Also, ich kann es doch noch. Ich kann Mario Kart auf eine gewisse Art und Weise. Zumindest gegen das Andronic. Boah, guck mal, der hässliche Pokal!